Tyche ist in der griechischen Mythologie die Göttin des Schicksals, der glücklichen Fügung und des Zufalls. Die frühsten Erwähnungen finden sich in der Theogonie des Hesiod gegen 700 v. Chr. und in der homerischen Hymne Andemita aus der zweiten Hälfte des 6. Jahrhunderts v. Chr., die sie noch als Tochter des Oceanas beschreiben. In der 12. Olympischen Ode des Pindar um 470 v. Chr. wird sie dann hingegen die Tochter des Seus Elytherius genannt. Tyche erhöht und erniedrigt und führt launenhaft den Wechsel der Geschichte herbei. Ihre Attribute sind Füllhorn, Ruder, Flügel und ein Steuerruder auf einer Kugel oder einem Rad. Gelegentlich hält sie auch den als Knaben dargestellten Plutus, den Gott des Reichtums, im Arm. Im Hellenismus wuchs ihre Verehrung. Antiochia, Alexandria und Scythopolis verehrten sie als Stadtgöttin. Die römische Entsprechung ist die Göttin Fortuna, die germanische Entsprechung ist das Heil. Ab der zweiten Hälfte des 5. Jahrhunderts v. Chr. ist ein Tyche-Kult nachweisbar. Seit dieser Zeit finden sich auch verschiedene Darstellungen der Tyche mit O. G. Attributen. Bekannt ist die in Antiochien gefertigte Skulptur des Bildhauers Eutychides, die die Tyche mit der Flussgottheit des Orontes, die zu ihren Füßen auftaucht, darstellt. Für Agus, Megae, Theben, Bupalos und Smyrna und vielleicht Elis Korinth, Megalopolis, Sikion wird mit Tempeln gerechnet. Die hellenistische Entwicklung der Tyche zu einer Stadtgöttin wie in Antiochia findet dann in der römischen Fortuna ihre Fortsetzung. In der antiken Alltagsverwendung des Wortes schwindet dann aber die personelle Vorstellung zunehmend, sodass Tyche auch Schicksal und Zufall bedeuten kann und schließlich sogar als eine Art Ausruf bei einem Fehler oder Versehen Verwendung findet. Rezeption Goethe ließ in den 1770er Jahren in Weimar in Anspielung auf Tyche den Stein des guten Glücks errichten. Der 1886 entdeckte Asteroid des Hauptgürtels trägt den Namen Tyche. Seit 1999 rechnet die Astronomie mit einem hypothetischen Planeten des Sonnensystems namens Tyche.